in diesem Jahr an ein Ensemble aus Österreich namens Molden, Resetaritz, Soika, Wirt. Die vier Herren kriegen den Liederpreis für einen Song. Das hatte ich vorhin ja schon erklärt. Der Song heißt Ho Ruck. Und wie das so ist, ein Jurymitglied, nämlich Michael Kleff, langjähriger Vorsitzender unserer Jury, hat diesen Song im Frühjahr 2014 persönlich empfohlen. Das ist eine Rubrik, das machen wir rundum, sind wir da als Juroren dran, einen Song oder eine CD persönlich zu empfehlen. Und Michael Kleff schrieb damals, es ist eine geniale Mischung aus schwarzem Blues und weißem Wiener Lied. Und gleich werden wir die Laudatio hören für den Liederpreis 2015. Vorher darf ich aber die vier Herren hier auf die Bühne bitten, begleitet durch einen donnernden Beifall. Es kommen die Herren Molden, Resetaritz, Soika und mein Kollege, mein Jurykollege und auch Vorstandskollege vom Westdeutschen Rundfunk, Hans Jakob, sagen. Er kriegt auch einen Beifall. Ich habe mal hier ins Eckchen gestellt, damit ich die vier Herren noch sehen kann. Es geht ja um ein Lied. Das ist auch das erste Lied, was wir nachher hören werden. Und da habe ich mir ein paar Gedanken zu gemacht. Ho Ruck, es ist ein Wiener Lied, an das der Jahrespreis geht, bei dem die meisten Juroren und auch die anderen zugeben werden müssen, dass sie den Text auf Anhieb nicht verstanden haben, wenn sie die CD gehört haben. Und trotzdem gab es diesen Schulterschluss. Es waren sehr viele Nicht-Österreicher in der Jury. Wir wollen Ho Ruck. Warum? Das liegt natürlich an den vier exzellenten Solisten, die sich hier zu einem Quartett zusammengefunden haben. Ernst Molden ist Dichter, Liedermacher und Kaffeehausgänger in Wien, der, wenn man den Fachleuten glauben darf, den Wiener Dialekt beherrscht wie kaum ein anderer, der diese Lieder in eben diesem Dialekt geschrieben hat, der damit den Bodensatz seiner Stadt beschreibt. Und es ist das Wesen von Dialekten, dass sie das viel besser können als die Hochsprache. Die Hochsprache ist logisch. Im Dialekt kann 1 und 1 auch schon mal 3 sein. Und wenn man in die Lieder hineinhört, sich die Mühe auch mit Hilfe des beiden Textblattes macht zu verstehen, dann erfährt man ganz viel über Ernst Moldens Wien, Ho Ruck. Er nennt es Hauptstadtblues. Und es entsteht ihm eine ganz besondere Spannung, wenn die Stromgitarre die Stimmung bestimmt. Das kann man hören, ohne den Text zu verstehen, und es zieht mich in den Bann. Und ich denke, das tat es auch mit den anderen Jurymitgliedern. Der zweite im Quartett ist Willi Resetaritz, den ich persönlich schon sehr, sehr lange kenne, seitdem die Schmetterlinge ihre Produktion Die letzte Welt herausgebracht haben. Später gab es dann neben vielen anderen Projekten den Ostbahnkomitee, mit dem sich auch Willi für die Interpretation des Wien von unten empfahl. Und so ist es denn fast zwingend, dass er die zweite Stimme dieses Ensembles wurde und mit seiner Mundharmonika den bluesigen Grundgroove verstärkt. Ho Ruck. Walter Soika kam schon früh zur neuen Volksmusik, als er in den 80er Jahren Mitglied bei Robert Neuwirths Extremschrammeln wurde. Er schafft mit seinem Knopfakkordeon eine würdevolle Grundlage, also auch den Bass für die Lieder. Ho Ruck. Der vierte im Bund ist Hannes Wirth, der mit seiner im Ensemble zweiten elektrischen Gitarre für eine ordentliche Stromrechnung sorgt, manchmal aber auch akustisch spielt und singt. Ho Ruck. Und da möchte ich den Gedanken von eben nochmal kurz aufgreifen, wenn man als Sprachausländer, und damit meine ich in diesem Fall mich, den Hochdeutschen, diese Musiker hört, wird man unweigerlich aufmerksam. Das klingt so herrlich altmodisch und bekannt und dann wieder modern und frisch. Die CD ist auf einer 8-Spur-Tonbandmaschine quasi live aufgenommen worden, und er strahlt in einem leuchtenden Klang. Und dann werde ich neugierig auf die Texte. Sie erzählen von Wien und seinen vielen unbekannten Ecken, geben ein Gefühl für Stadt und Leute, zeigen das Leben im Wirtshaus, wo auch heute noch was brennen muss. Und da merke ich schon wieder, dass das auf Hochdeutsch gar nicht so charmant klingt und gar nicht so viel sagt wie im Wiener Original. Ich kann nur sagen, liebe Zuhörer, lasst euch ein auf den Wiener Dialekt. Es gibt sicher gleich auch noch ein paar erklärende Worte zu einigen Liedern. Aber dann lasst euch hineinfallen in Töne und Texte. Ihr werdet viel verstehen. Ho Ruck, Molden, Resetaritz, Soika, Wirth. Herzlichen Glückwunsch zum Liederpreis der Wiener Bestenliste 2015. Und es gibt auch noch einen Preis. Jawohl, und da ist er.
Fotografen, ein Kunstwerk von Jürgen W. Wolf aus Leipzig, der nach dem Anhören der CD Moruk dann dieses Werk geschaffen hat. Er kennt euch wieder. Ja? Okay. Wer ist der? Wer ist der Berlin? Hallo? Ja, was soll ich sagen? Wer ist der? Wer ist der da? Der gehört dazu, zu Wien, oder? Der gehört dazu, ja, ja. Mit dem leben wir. Jawohl, genau. Okay, okay. Also, nochmal, ich hoffe, Ingo, alles drauf. Posing lange genug gemacht. Ich darf mich herzlich bedanken bei Hans Jakobshagen für die Laudatio. Herzlichen Dank. Die Herren, die sozusagen, genau, ich stelle sie da drauf, ihr richtet euch so lange ein, ja? Die Herren, die den Liederpreis 2015 für den Song Ho-Ruck bekommen, nämlich Molden, Resetaritz, Soika und Wirt. Viel Spaß! Alles zu erklären, was ihr jetzt vielleicht nicht versteht, aber wir haben uns vorgenommen, das erste Wort des heutigen Programms wird erklärt, nämlich Gugurutz. Was jemand, Österreicher kennt ihn nicht. Mais. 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 Ja. So. Bravo. Mais. Kommt aus dem Ungarischen. Also der Gugurutz kommt nicht aus dem Ungarischen, sondern das Wort. Gugurutz kommt aus Mexiko. Der Kuckerutz steht schwarz und hoch vor der späten Sonne. Ich muss fort und weiß noch nicht, wann ich wieder komme. Ich triff halt noch im Teufel zwischen Fischament und Brunnen. Ho-Ruck! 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 Ich hab Haar am Schädel, Baby, du hast's auf die Zehnt. Aber in dein Garten wächst was, was ich flattern kennt. In Herrgott ist egal, wenn ich da ins Wasser spuck. Ho-Ruck! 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 Mercedes, aber morgen gehen wir zu Fuß. Dort hinten steht das Wirtshaus, wo ich noch was brennen muss. Treffen wir sie in 2-3 Stunden, heiligen Nepomuk. Ho-Ruck, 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 ho-Ruck. Über dir der blasse Mond und unter dir das Hoch. Baby, ich bin Dichter, das ist alles, was ich mache. Schreib mir mit dem Blut am Brief, ich schreib das sicher zurück. Ho-Ruck, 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 ho-Ruck. Fest am Geist, das Zelt zum Tanzen hängt schon da was auf, das nicht zerreißt. Der Postler bringt ein Spiritus, erst trinkt man noch einen Schluck. Mein Papa ist ein Blindschleich, meine Mama ist ein Bär.
ich weiß, wo ich hin will. Du fragst, wo kommst denn her? Wir sind zwar alle rauf vom Baum auf unserem letzten Flug. Der Maschine und du gibst trotzdem Gas. Wir fahren schon 100 Jahre geradeaus, drum fahren wir links den Gras. Du sagst, ich glaube, ich mag dich nicht, sag ich, das ist ein Lug.